ist dann stur dabei geblieben und hat darauf bestanden, dass er bei Rocky Hauptrolle spielt. Ja, Sonst hätte er gar keine Karriere gehabt im Endeffekt. Wenn er das abgegeben hätte, wenn er einfach dieses Skript ja. verkauft hätte und hätte gesagt, jetzt kriege ich hier ein paar 100.000 und dann ist die Sache, dann geht er direkt los, alle trinken umsonst, Geld wird geklaut, Essen wird geklaut. Ja, das haben Oh wir so Mann. oft, dass aus dem Kühlhaus Sachen geklaut worden sind. Ne? Ja, genau, also vom Filmfan zum Filmemacher. Moin, moin. Hallo. Hallo. Jo, Ja, super. ja, Erstmal willkommen, ja. kein Problem. So. Und wir haben hier Doktor der Philosophie Uwe Boll, ist richtig, ja? Richtig, aber muss man nicht so sagen. Also es ist, Also meine erste Frage, wie hast du den Tag so angefangen heute? ich bin ganz früh aufgestanden, habe meine Frau zum Flughafen gefahren, weil die ist nach Vancouver geflogen, um ihre älteste Tochter zu besuchen. Die macht nämlich da jetzt Abi und die haben nächste Woche Abi-Feier. Und das wollte sie sich nicht entgehen lassen. Die älteste Tochter wohnt in Vancouver. Die war mal ein Jahr in Deutschland, hat ihr aber nicht so gut gefallen. Und dann ist sie wieder dahin und hat dann bei der Oma gewohnt da quasi. Ja. Ja, also das war das Ding. Dann hatte ich die Hunde im Auto oder bin ich mit den Hunden gegangen. Dann habe ich meinem Sohn Frühstücks gemacht hier. Und so ging das in einer Tour Ja. quasi. Ne? Hast du da so bestimmte Rituale morgens oder sagst du, nee, okay. Also das normale Ritual ist aufstehen, Hunde füttern, Kaffee für mich machen und ich frühstücke immer bei mir hier am Desk, wo ich jetzt gerade sitze, Ja. weil wir morgens früh quasi sowieso relatives Chaos haben. Mein Sohn muss dann zur Schule, da macht meine Frau dem das Frühstück, packt ihm einen Snack, Mhm. ja, und der isst dann und dann hauen wir ab. Und ich kann dann schon mal zum ersten Mal über meine E-Mails gehen sozusagen. Ja. Das ist, und ich nehme dann die Hunde mit im Auto immer. Also ich bringe meinen Sohn zur Schule und dann bin ich sowieso schon hier in Laubenheim in den Weinbergen und gehe dann mit den Hunden spazieren. Das ist eigentlich so das normale Morning, Ja. der Ablauf morgens. Am Wochenende ist natürlich anders. Ja. Und Uwe, du bist ja auch sportlich so, Boxen hast du gemacht, ja? Zum Beispiel Hm. hast geboxt. Wie ist das jetzt aktuell vom Sport? Machst du da noch was? Ja, ich mache so Krafttraining, spiele mit meinem Sohn ein bisschen Fußball. Ich fahre Fahrrad einmal die Woche. Also heute Morgen bin ich dann auch noch Fahrrad gefahren mit einem Kumpel, der kommt einmal die Woche sonntags. Da fahren wir Ja. Fahrrad. Und ansonsten nichts Gravierendes. Ne? Aber ich sorge eigentlich dafür, dass ich so die Muskeln nicht verliere. Das heißt, ich mache Klimmzüge, Liegestütz und sowas täglich. Ne? Also, Ja. aber jetzt mehr im Verein oder so mache ich nichts mehr. Ja, aber Ernährung, passt du da auch auf oder nur Sport? Ich habe gerade Sachertorte gegessen, also von daher kann ich nicht, Yes. kann ich jetzt nicht sagen. Aber Ernährung, ich passe, sagen wir mal, auf, dass ich nicht zu dick werde. Ja, also so, Ja. ich könnte da auch schneller ansetzen, aber mir macht zum Beispiel nichts aus, mittags nichts zu essen. Also einfach ein Joghurt Hm. oder so, ja. Aber ich muss abends essen. Also es ist einfach so, ich habe da mal versucht, ist ja gesünder, mittags zu essen und abends nicht. Aber ich geht einfach nicht. Man sagt es So so, ein ja, aber Hunger, ja. um 6 oder 7 Uhr habe ich so einen Hunger. Und für Hm. mich ist Abendessen auch so, wo die Familie dann zusammen isst und wo man eben so eine, da man wirklich sich jetzt zusammensitzt man und isst was in Ruhe und genießt das auch. Und das wäre, sonst würden wir ja nie, sonst verbringt man zu wenig Zeit zusammen, kann man mal so sagen. Ne? Weil mittags ist mein Sohn nicht da und von daher ist das für mich abends wichtig, da auch zusammen was zu Ja, ja, super. Du bist ja Regisseur, Autor, ja, Produzent, Dokumentation hast du schon gedreht, hast ja so einiges schon gemacht. ja. Warst ja auch Ruhestand, hattest du gesagt, eine kurze Zeit, du bist raus aus dem Business gewesen und jetzt bist du ja seit etwas längerer Zeit wieder dabei. Ähm, Meinst du, das bleibt so oder sagst du, ja, das macht überhaupt keinen Spaß mehr? Doch, da ist ja, warum ich wieder dabei bin, weil alles andere macht keinen Spaß. Wenn man einmal sozusagen Ja, die Sucht hat, im Filmindustrie und Filme zu machen, das hört nicht auf. Ne? Und ich hatte gedacht, damals 2016, wo wir das Bauhaus aufgemacht haben in Vancouver, dieses Restaurant, deutsche Küche,
dass ich mich da auf was anderes einlasse und da dann drin aufgehe und einfach mal vergesse, Filme zu drehen und es interessiert mich nicht mehr. Aber es ist natürlich nicht so, ja, weil das ist eben mit 10 wollte ich schon Regisseur werden, ja, und das kriegt man aus dem System nicht mehr raus. Und von daher dann 2020 habe ich mir gedacht, ich will wieder weitermachen, ich will doch wieder Filme machen. Ja. Ne? Also das Wie war ist schwierig, das? von loszukommen. Ne? Wie war das bei dir? Warst du dann auch im Ruhestand, sag ich mal, wo keiner was von dir gehört hat? Öffentlich hast du da, zum Beispiel gibt's ja Terrence Malick, hast du ja bestimmt mal gehört, oder George Lucas, die haben ja auch viel privat gemacht, was sie gar nicht veröffentlicht haben. So, hast du da mal was gemacht, auch im Privaten, oder sagst du, nee, da habe ich dann, wenn ich raus bin, erstmal, dann ist raus? Nee, also das erste, was ich wieder im Bereich Film gemacht habe, war, dass ich eine Doku finanziert habe, The Decline, eine kanadische Doku weil wir hatten unser Restaurant ja in Gastown in Vancouver und das ist ja so der schlechteste, das ist so die älteste Part von Vancouver, so richtige Altstadt sieht sehr schön aus, ja, aber alles voll Drogenabhängige und Penner. Ja, und ich fand das so schlimm, das zu sehen, während wir das Restaurant aufgemacht haben, quasi wurde es immer schlimmer schon. Und 2018 war es dann katastrophal. Ja, man konnte keine 10 Meter mehr gehen, ohne dass irgendeiner da stand und bettelte, der einen auch bespuckt hat und so zum Kotzen. Bist du denn noch da oder bist du jetzt raus aus Vancouver? Niemals. Nee, wir sind 2020, es war so, also wie gesagt, dann habe ich diese Doku finanziert, die das einfach mal dokumentiert. Ja, wie ja. schlecht ist das. Aber 2020, ich hatte sowieso mit meinem Vermieter immer Streit von Anfang an. Ja, der Typ hat mich eigentlich verarscht. Der hat im Endeffekt gesagt, er renoviert. Also ich habe ja dieses Untergeschoss renoviert fürs Restaurant und oben waren zertrümmerte Fenster und alles. Und er hat mir gesagt, als ich das gemietet habe, er renoviert oben ja auch. Ja, okay. So, dann hat er aber nie renoviert. Ja, und dann habe ich okay. gesagt, guck mal, wie das hier aussieht. Unten drin super Restaurant, oben Bruchbude. Ja. Und ich wollte dann natürlich Geld von ihm zurück, beziehungsweise weniger Miete zahlen. Ja, okay. Den Mietvertrag hätte ich ja nie unterschrieben, wenn ich gewusst hätte, du machst nichts. Ja. Kannten die sowas da? Weil in Deutschland ist das ja normalerweise das ist eine Mietminderung, aber auch in Kanada? Nee, gibt's nicht. So. Richtig. So, und deshalb lief die Klage sowieso noch. Und dann kam Covid und dann wurden Beschluss gemacht, also musste ja alles zugemacht werden. So. Ja, okay. Und dann habe ich in dem Zuge mich mit ihm quasi auseinander dividiert. Ne? Und wir haben gesagt, wir lösen den Mietvertrag auf, weil da hätte er auch noch Abfindung verlangen können, hat er dann aber nicht. Ja? Und ich habe gesagt, ich räume alles aus, verkaufe alles, was da drin ist und es ist Schluss, ich höre auf. So. Das haben wir dann noch so durchgezogen. Der hat ja dann trotzdem noch die richtig eingebaute Küche gekriegt, quasi kostenlos, dann die ausreißen quasi, ja. So, aber alles andere haben wir verscherbelt. Schade, aber da war für mich auch so das Thema durch irgendwie, ne? Das war so, das Restaurant war gut, hat auch gute Kritiken gekriegt, aber es war Riesenarbeit, ne? Restaurant war 6 Tage die Woche auf. Und was hast du da so gemacht dann? Auch mitgekocht? Ja, Mix, ne? So ein bisschen natürlich aufs Geld geguckt, so ein bisschen so, wir hatten natürlich irgendwie so einen Geschäftsführer für das Restaurant, hatten wir schon, so einen Restaurantleiter, aber auch den musste man kontrollieren, ja, so. Und man hat dann eben auch gemerkt, wenn wir mal weg waren und man ist mal nicht mal im Restaurant, sondern mal 4 Wochen in Deutschland oder so, da geht der direkt los, alle trinken umsonst, Geld wird geklaut, Essen wird geklaut. Ja, das haben wir so oft, dass aus dem Kühlhaus Sachen geklaut worden sind. Ne? Der letzte Koch mal eben auf, holt sich ein paar Steaks raus und ist weg. Ne? Muss man immer Auge drauf haben, ne? Richtig. Ja. Und wir hatten natürlich Videokameras auch im Restaurant. Ist auch vorgeschrieben mittlerweile da. Und das war aber du hast ja in Kanada gelebt. Lebst du da noch oder machst du gar nicht mehr? Komplett jetzt in Deutschland dann? Ja, super. Seit 2020. 2020, und, mich war auch nach 7 Jahren Vancouver, ich habe ja zum allerersten Mal in Vancouver einen Film gedreht im Jahr 2000 und habe dann, war ja sozusagen immer on und off in Vancouver. Ne? Immer wenn ich Film gedreht habe, war ich da. Das heißt, ich kannte die Stadt. So, meine Frau kommt ja aus Vancouver. Und man kann sagen, zwischen 2013 und 2020 haben wir da gelebt und waren nur während der Ferien in Deutschland. Ja. So, und
Mir hat aber immer Deutschland total gefehlt und Europa gefehlt einfach, ja, also das Essen, die Kultur. Man hat hier natürlich auch ganz andere Entfernungen, viel enger alles. Man kann mal eben hinfahren, ne, also von hier nach Köln oder auch mal nach Straßburg, nach Frankreich, das ist ja alles 2 Stunden, ne? Und das ist in Kanada eben nicht so. Außerhalb von Vancouver kommt eben nichts mehr, ne, sondern Ja. man muss dann fliegen, um irgendwo anders hinzukommen. Und die Kultur ist da null. Es war alles so irgendwie, Da war ja aber bestimmt ein Reiz, dass du dahin bist und dann am Ende sagtest du, okay, wieder zurück zur Heimat. genau. Der Lebensstil ist ungefähr derselbe, man hat ungefähr dieselben Steuersätze, man hat ungefähr dieselbe Mentalität in Kanada wie Hm. in Deutschland. Also es ist jetzt nicht so, als ob man jetzt nach Indien gezogen wäre oder so. Also ein ganz anderer Kulturkreis. Ne? So ist Ja. das hier in Kanada dann auch nicht. Aber es war für mich dann irgendwie auch zu langweilig und ich war auch irgendwie die Restaurants da. Das Essen in Europa ist ja deutlich besser. Ähm, die Lebensmittelversorgung ist deutlich besser. Die Ja. Schulen in Kanada kosten richtig Geld. Ne? Also wenn man da auf eine gute Schule will, muss man richtig abledern. Und das war schon so bestimmte Sachen, wo ich mir dann gesagt habe, komm, meiner Frau gefällt es in Deutschland auch besser, obwohl sie aus Kanada ist. Die findet dieses europäische Leben an sich auch besser. Ja. Uwe, kannst du uns kurz erklären, wie du zum Film gekommen bist? Sag ich mal, du bist ja schon in der Kindheit sehr begeistert, ja, sag ich mal, Fan gewesen, viele Filme geschaut. Und wie kam es, dass du dann nachher diese professionellen Weg eingeschlagen hast? Ja, genau. Also vom Filmfan zum Filmemacher kann man sagen. Ne? Und damals mit Super 8 ein bisschen experimentiert mit anderen Schulkindern und dann hinterher Video, VHS und so weiter. Diese ersten Videokameras, die kamen, Beta Max und sowas. Ja, Und dann dachte ich, jetzt wo ich dann Abi fertig hatte, habe ich gedacht, so, ich will auch Filmhochschulen, die haben mich nicht genommen. Und das habe ich ja dann in Köln einfach studiert, quasi Wirtschaftswissenschaften und Germanistik. Und ja, habe dann aber nie aufgegeben. Ne? War immer so, ich will ja. ja nicht für Also Film. da war ja so eine Ablehnung und dann hast du gesagt, nee, ich werde das trotzdem jetzt durchziehen, ne? Die haben dich ja Ja, nicht genommen richtig. und Aber die Ablehnung ging ja dann munter weiter, später auch. Und und das wollte ich ja sagen. Also du hast das ja oft im Leben so gehabt, denke ich, weil ich habe ja so ein bisschen auch ein bisschen geguckt, so was du so gemacht hast. Und du hast es ja aber immer, du bist ja immer, hast immer durchgezogen, ne? Und da bin ich echt, also Hut ab, finde ich super, was du da gemacht hast. Aber so, es fing ja auch so an, sag ich mal, ne, bei dir. genau, also und wir haben dann wie es wirklich startete, war im Endeffekt der Frank Lustig und ich, mein Kumpel von der Schule, der wollte auch Filme machen. Und wir haben dann gesagt, wir machen jetzt mal einen richtigen Film. A German Fried Movie. Das war der erste Film 1991, ne? Ist auch 33 Jahre her. Und das war deshalb die Idee, weil man quasi sowas wie RTL Samstagnacht als Film gemacht hat. Also man hat sozusagen einzelne Szenen drehen können, die dann Ja, lustig sind, also eine Verarschung auf irgendeine Fernsehshow, auf Werbung, so. Und dann habe ich konnte man natürlich einen Tag drehen mal mit irgendwelchen Schauspielern, alles vorbereiten und dann wieder 2, 3 Wochen nichts. Ne? Dann hat man dann 2, 3 Wochen später wieder was gedreht. ja. Man muss also nicht so Dreharbeiten am Stück machen. Hm. Das hätten wir nicht geschafft. Ja, aber wir konnten natürlich, wenn man genug Vorbereitungszeit hat, immer einzelne Szenen drehen. Und deshalb ist das so ein Kompilationsfilm, wo man einfach, die Szene hat nichts mit der anderen zu tun. Wir hatten da ja in German Fried Movies ja jemand, der einfach ein Fernsehprogramm umschaltet. Und da hat man immer ganz andere Szenen, ganz andere Schauspieler. Ja. Und Man das muss hat, ja auch kreativ sein, ne? Wenn man sagt, jetzt will man da was drehen, hat nicht so viel Budget. Und dann genau, kommt man ja auf solche Sachen dann halt, ne? ja. Und Das ist ja. übrigens, was ich bis heute sehe bei vielen Leuten, die mit Projekten kommen und die sagen, oh, du kannst mir helfen und das ist meine Idee und dies und jenes. Dass viele Leute, die anfangen, Filme zu drehen, haben zu große Ideen, Ja, die ich jetzt mit 10, 20, 30.000 Euro sauber umsetzen kann. Ne? Und ich sage dann immer, auch wenn ich mal so Seminare gebe, mache ich ganz, ganz selten, aber dann sage ich auch, am allerwichtigsten ist, dass man realistisch ist, dass man sagt, ich will den Film, den ich drehe, mit dem Geld, was ich habe, so umsetzen, dass das sauber, dass das gut ist, dass das gut ja, aussieht. Und da sind viele, die überfordern sich, ne? Die versuchen dann einen Film zu drehen, der eigentlich zu groß für sie ist, zu aufwendig für sich ist. Und dann wird das nichts. Und dann ist das so 90 Minuten, ein halbes Amateur-Ding, weil auch die Hälfte der Schauspieler sind keine Schauspieler, sind dann irgendwelche Kumpels. Und
bei German Pride Movie, denke ich, haben wir es sehr clever gemacht. Und damals konnte man nicht auf Video drehen. Wir haben ja richtig auf Filmmaterial gedreht, 16 und 35 Millimeter. Und dementsprechend haben wir es auch geschafft, den Film ins Kino zu bringen und an die UFA die Videorechte und so zu verkaufen. Und so kamen wir ja eigentlich dann in dieses Business rein. Man hat den Film gemacht, ja, und dann einer von der UFA, Rolf Schiffken hieß der hat dann gesagt, was wollt ihr denn als nächstes drehen? Und dann habe ich gesagt, so ein Thriller über Uwe Barschel, dieser eine Typ, der in der Badewanne gefunden wurde. Und da haben sie uns dann 150.000 Mark vorab gegeben. Ja, so. Und das war natürlich. Stolze Summe damals, ja. Ganz genau. Und das ist natürlich dann so eine Sache, das war wirklich so Learning by Doing und mit kleinen Projekten langsam in diese Branche reinkommen. Ne? Ja. Ja. Und wie war das? Hast du dann damals jetzt, okay, du hast ja dann Blut geleckt, sag mal, ich bin jetzt endlich da, ne, wo ich sein wollte. Hattest du dann bestimmte Projekte so im Kopf, wo du sagst, das will ich jetzt drehen und vielleicht kam es nie dazu? Ja, das gab's schon. Also ich habe bestimmt 15 Drehbücher geschrieben, bevor ich überhaupt irgendeinen Film gedreht habe. Aber diese Drehbücher waren alle zu groß, zu aufwendig, die waren auch sehr stark so an Hollywood orientiert. Ja. Die waren damals alle, die habe ich mit Schreibmaschine geschrieben, da hatte ich noch gar keinen Computer. Ja. Und die waren alle so 40, 50 Seiten lang. Und bei Drehbüchern sagt man, eine Minute ist eine Seite. Also das heißt, am besten hat man natürlich 90 Seiten irgendwie, weil sonst wird der Film gegebenenfalls zu kurz. So, das ist natürlich nicht immer der Fall, wenn man auf eine Seite schreibt, die Schlacht von Waterloo, ja, die kann auch 15 Minuten dauern und man im Drehbuch beschreibt man es genau. Ja. So, also es gibt natürlich schon Varianten, wie man mit kürzeren Drehbüchern auch 90 oder 100 Minuten vollkriegt. Aber so, sagen wir mal, es ist ein Dialogfilm, wo viel geredet wird und hat 50 Seiten, das wird dann nicht lang genug. Also es ist dann klar. Wie war das? Ich habe auch also mit der Schreibmaschine angefangen zu schreiben damals, habe auch ein Drehbuch geschrieben. Und immer wenn ich Fehler gemacht habe, habe ich das dann rausgerissen, bis ich dann rausgefunden habe, ich kann das Wort noch verändern, ja, dass ich da nochmal rüberdrucken kann. Aber oft so musste ich dann nochmal alles schreiben. Wie war das bei dir? Hast du so drauf geachtet? Bist du sehr gut, sag ich mal, im Schreiben, dass du sagst, ich habe das einfach durchgeschrieben, so als Vorlage? Oder weil ich kann mich jetzt erinnern und nachts, wenn ich mich ins Bett gelegt habe, ich das immer noch gehört. Weißt du? Ich habe leider nur mit 2 Fingern getippt. Ja. Konnte ich aber ziemlich schnell. Aber der Vorteil dabei war, ich habe wenig Fehler gemacht dadurch. Wenn ich jetzt richtig mit den Fingern versucht hätte zu tippen, hätte ich, wer weiß, wie viele Fehler gemacht. Ja, so. Ja gut, ich hatte noch einen digitalen, jetzt habe ich mich erinnert, ich hatte so ein Display, noch ein bisschen moderner. Ach so, war schon eine modernere Schreibmaschine. Ja. Ich habe diese richtige Triumph-Adler gehabt, der so, kannst du sagen, da hat schon Hemingway drauf geschrieben. Und aber ich habe Tippex benutzt, ne? Und eben auch da gab es ja diese weißen Dinger, die konntest du so drüber kleben. Ja, ein Riesenaufwand, wenn man sich das mal überlegt, heutzutage sitzt man am Computer, bum, bum, delete, wieder neu rein. Eine Autokorrektur oder Vorschläge vom Computer kommen rein, wie man es besser startet. Das ist natürlich ein Unterschied wie Tag und Nacht jetzt, ne? Aber ähnlich wie beim Filmedrehen, wo man auf 35 mm gedreht hat, musste man natürlich immer überlegen, bevor man die Kamera anmacht, was drehe ich jetzt. Ne? Also es ist sozusagen heute auf Video, dreht man so viel Material, weil das nichts kostet. Ne? Und man dreht und sagt die Kamera an, lass einfach laufen, mal gucken, was du noch so kriegst. Und damals war das natürlich sofort Cut aus. Ne? Also, weil man Storyboard und hast du auch sowas gemacht? Ja, früher ja. Weil das eben, es ging um jede Mark. Ne? Ja, klar. Und man hat dann gedacht, wir haben so und so viel. Wir hatten zum Beispiel weiß ich noch, bei Barschel, Mord in Genf, hinter erste Semester, hatten wir eben kalkuliert, Drehverhältnis 1:4. Ja, das heißt, man konnte alles nur 4-mal Maximum drehen. Und natürlich dabei hatten wir dann nicht richtig kalkuliert, dass man dreht ja auch noch andere Sachen mit, die gar nicht so im Drehbuch, ne? Und auf einmal geht das zu Lasten dieser 1:4-Ding. Wir sind dann aus dem Material rausgelaufen, ne? Und dann musste man wieder bei Aqua oder Kodak anrufen, gibt uns noch mal 10 Rollen, ne? Und beim Kopierwerk, das musste ja immer dann kopiert werden und man sah erst am nächsten Tag, ist das was geworden. Heute sitzt man an seinem Monitor und weiß genau, wie es geworden ist. Also genauso wie ich das ist es auch auf der Festplatte. Und das war damals eben mehr so, ach du liebe Scheiße, gestern die eine Ding ist komplett unscharf.
Obwohl, Ja. obwohl er gesagt hatte, der Schärfenzieher ist scharf. Und das weiß ich noch beim ersten Semester auch. Da mussten wir so ein paar, da hatten wir auch mal so ein Problem na, nicht Aqua und auch nicht Kodak, sondern es gab noch ein anderes, die auch Filmmaterial hergestellt haben. Hm. Auf jeden Fall war das dann geflocktes Material. Es ging nicht. Es Nicht war, Polaroid, oder? nee, Gott, wer hat denn noch alles? Moment mal. Fuji. Fuji, ja, ja. Ja, ganz genau, ne? Fuji-Film. So, und die hatten, naja, und da hat man mal ein Riesenproblem, das musste man sogar über die Versicherung laufen lassen, Hm. weil ein ganzer Drehtag komplett im Sack war. Ja, Und verstehe. dann haben wir gesagt, die müssen wir komplett neu drehen und das zahle ich nicht. Ne? Und da haben sie, Ja. glaube ich, 20.000 Mark damals oder so bezahlt, dass wir den ganzen Tag nochmal neu drehen konnten. Wie kamst du so, dass du sagst, ich schreibe jetzt meine Drehbücher? Bei mir war das so, ich bin ja so, sagen wir mal, großer Stallone-Fan gewesen mit Rocky und so. Er hat das selber geschrieben und das hat mich total inspiriert damals, ja. Und wie war das bei dir eigentlich damals? Wer hat dich so inspiriert? Na gut, beim Drehbuchschreiben, sagen wir mal, ich war sehr inspiriert von amerikanischen Filmen auch. Also viel mehr als von deutschen Filmen. Ja, Bin aufgewachsen viel mit Western, John Ford, William Wyler, die Orson Welles, Stanley Kubrick damals, ja, so, also das waren so die Sachen, die dann das waren die Großen auf jeden Fall. genau, ne? Und da hat man dann auch gedacht, ich will große Geschichten erzählen, ich will wichtige Geschichten erzählen und jetzt nicht so pisselige deutsche Fernsehspiele oder so, Ja, sondern es muss irgendwie um alles gehen. Das war immer schon drin. Und dann habe ich bei meinen eigenen Drehbüchern eben oft auch sozusagen, ich habe einfach angefangen zu schreiben, habe mir so überlegt, den Handlungsstrang und habe mich dann so ein bisschen fallen lassen und einfach geschrieben. ja, Ich habe geschrieben. Ja. selten mal geschrieben, so 10 Seiten und hab, wie jetzt. Jetzt schreibe ich meistens, wenn ich was schreibe, eine Storyline komplett Mhm. und schreibe dann die Szenen dazu. Ja, also jetzt mache ich es professioneller. Damals habe ich einfach geschrieben und mal geguckt, was dann als nächstes passiert und so weiter. Und ja, aber von diesen alten Stories habe ich eben auch keinen einzigen Film gedreht, außer das erste Semester. Den habe ich gedreht, weil ich an der Uni Köln studiert habe. Und da habe ich so alles in witzig aufgeschrieben, was mir so täglich in meinem ersten Semester passiert ist. Und habe da so eine Komödie draus gemacht. Aber die anderen Filme, die ich gemacht habe, alle haben eigentlich nichts mit meinem persönlichen Leben zu tun. Ja, ja. Also, Ja. ähm, Uwe, wie ist das, wenn du am Set, ja, wenn du da jetzt, du hast ja auch zum Beispiel mit Ray Liotta gedreht, ne? Du bist ja Goodfellas-Fan, soweit ich weiß, ne? Du magst den Film, ja. War das der so deswegen so, dass du sagst, den will ich unbedingt im Film haben? Und wie war das dann, als er so am Set war, als du ihn persönlich kennengelernt hast? Ja gut, ich habe ja zweimal mit ihm gedreht und einmal Ja, bei Kette des Königs. Er kannte den Jason Statham und fand den auch, die konnten sich gut leiden. Ja, ja. und ich hatte, ja, wie gesagt, Goodfellas und so weiter, an sich ein gutes Verhältnis mit ihm. Er hat aber sich nicht so richtig wohlgefühlt, so einen Fantasy-Film zu spielen. Okay. Und fand das irgendwie damit, der hatte immer so Ich glaube, eine, er hat das auch vorher nie gemacht, oder? ne, nur so ein bisschen hier Obwohl doch eher dieses Flucht auf. Absalom oder wie der hieß, Ja, ne? aber das war kein richtiger Fantasy-Film. Ja, Das gut. war so ein Aber der war gut, verdammt. Ich habe das jetzt wieder mich dran erinnert. Ja, der war Ja, den echt fand ich gut. auch ganz gut. Also, ja, wie gesagt, er war da so ein bisschen miesmuffelig und es war natürlich auch nicht sein Stil von Film. Hm. Hinterher habe ich noch diesen Suddenly mit ihm gedreht, diese Operation Olympus war dann eben, Mit Dominic Purcell, ne? genau, ne? Und das war, wo er einfach, da war der perfekt. Und da war der Hm. auch gelaunt und easy going, weil er einfach einen Sheriff gespielt hat, also so ein ne, Krimi, Ja, er ist der Polizist, sowas kennt er ja. Und da war er ganz anders drauf. Da war er lockerer drauf und ja. da war wirklich gut. Ich fand Aber, das, ja, sorry, dass ich Sie unterbrochen habe. Ja, bitte. ja, nee, wie gesagt, aber das war natürlich für mich geil, wenn man, ist überhaupt super, wenn man auf einmal Leuten gegenübersteht, die man Ja, nur kennt vorher, ja, ja, und denkt dann irgendwie, geil, ja, so, jetzt sitze ich hier mit Burt Reynolds oder Christian Slater und sowas, ne? ja, Wahnsinn, ne? Ja, ja, also das genieße ich auch in den Filmen, wenn man die dann da hat. Also ich habe jetzt wenig Schauspieler so als Freunde, ne? Oder bin mit denen, Hm. wer weiß wie lange, in Kontakt. Mit den meisten bin ich nicht mehr in Kontakt, wenn ich mit denen dann fertig gedreht habe. Aber
Aber das hat Natürlich gut, wenn man dreht, dann muss man auch sagen, das genieße ich jetzt und unterhalte mich am Set mit denen, ne, gehe mal abends essen mit denen, solange diese Drehzeit läuft, ist das einfach geil, dass man dann auch mal die alten Stories hört oder wie war das denn so bei den Dreharbeiten mit dem und dem und das war einfach, ja, das werde ich nicht vergessen, ne? Das ist so wirklich dann ja, Belohnung für so eine Filmkarriere auch, wenn man mit so vielen Leuten sich unterhalten hat, die dann einen Oscar gewonnen haben und sowas alles. Ne? ist schon Wahnsinn, ja, dass du dann so, musstest du dich zurückhalten, so ein bisschen sagen, hey, jetzt, ich habe da so viel Fragen, aber komm, jetzt bleibe ich professionell hier, ein bisschen einmal durchziehen. Ja, also ich habe die nie interviewt. Ne? Also ich habe immer sozusagen, einerseits wussten ja, ich bin der Regisseur, aber andererseits war es mehr ein Gespräch, wo man dann natürlich so Fragen stellt, die man schon immer an die hatte, ja, aber gleichzeitig willst du ja auch, die wollen ja was von dir wissen oder Ja. man erzählt sich generell über Hollywood oder generell über die Story von dem Film, den man gerade dreht. Und von daher ist das immer so ein Mix. Ne? So ein Burt Ja. Reynolds zum Beispiel, der war schon sehr alt, als ich mit dem gedreht habe. Und der Ja. hat dann, sowieso alles so, der fing dann an zu erzählen, wie er mit John Wayne gedreht hat. Wahnsinn, ja. Ja, genau. Und dann eben Flussfahrt, einer meiner favorisierten Filme. Er war ja der erfolgreichste, zu einer Zeit war er der erfolgreichste Schauspieler auf dem Planeten, kann man sagen, ne? Das ist ja, dass man das überhaupt erreicht, sowas, ne? Das war die Zeit hier, ein ausgekochtes Schlitzohr Ja. und so weiter, ja. Und da war der Tom Cruise dieser Generation. Ja, klar, okay, da war natürlich Clint Eastwood oder so noch und diese ganzen starken Schauspieler, aber er war so einer, glaube ich, der bestbezahltesten auch zu einer Zeit, ne? Ja, der hat damals auch für irgendeinen Film 20 Millionen gekriegt. Ja, Und das Wahnsinn. wenn man dann überlegt, das wäre wie jetzt 150 Millionen. Ja, krass, ja. Ja, und trotzdem hat er sein Geld verzockt, zu oft scheiden gelassen. Und so. Am Ende kann man nichts mitnehmen, also er hat es genossen auf jeden Fall. Ja, genau. Ne? Und, aber er hat eben auch unglaublich viele Produktionen gehabt. Und naja, das war schon klasse. Ne? Und dann andere Leute wie Statham zum Beispiel, da bin ich auch super mit zurechtgekommen, weil der auch eher so einen trockenen Humor hat wie ich. Ja, und wir haben uns einfach die ganze Zeit sehr, sehr gut verstanden und das ist einfach so ein No-Nonsense-Typ. Wie ist das denn, wenn du jetzt so einen Film gedreht hast? Erstmal Schwerte des Königs war das auf Deutsch, glaube ich, ne? Ja, Schwerte ja. des Königs. Und der hat ja Dungeons League war das, glaube ich, Doch, ne? Dungeon Siege. Dungeons Siege, sorry. Und wenn du jetzt, das war ja eine Riesenproduktion, 60 Millionen Dollar, jetzt liest man im Internet. Das ist ja viel Verantwortung, das ist ja auf eine Seite, aber jetzt hast du den gedreht und so haben sich die Schauspieler, du hast ja auch viele Filme gedreht, Alone in the Dark und hier Assault on Wall Street, das sind ja alles so Big-Budget-Filme eigentlich, ne? Ich meine, Assault on Wall Street war ja noch weniger jetzt als Schwerte des Königs. Aber Postal hattest du da, dann diese Big-Budget-Filme, wo du das jetzt zu Ende gedreht hast, haben die sich dann mal wieder gemeldet oder sagst du, okay, war jetzt vorbei, Job ist zu Ende, aus den Augen, aus dem Sinn oder wie war das damals? Also gemixt, ne? Also bestimmte Schauspieler habe ich länger Kontakt zugehalten, hier Michael Paré, Clint Howard, Will Smith, solche Leute, die auch so Nebendarsteller aus Kanada, Tyron Lezo und so weiter, wo ich immer noch in Kontakt mit bin. Dann bei den Hauptdarstellern, da habe ich eher Kontakt gehalten, weil ich die mehrfach genutzt habe. Zach Ward ist auch in Blood Rain, der vom Postal, ne? Und dann den Chris Coppola vom Postal habe ich auch nochmal wieder eingesetzt. So zu den Leuten, wo ich dann mehrere Filme mitgedreht habe, die habe ich natürlich viel längeren Kontakt zu gehabt, als die nur einen Film gemacht haben. Bei dem nur einen Film, zum Beispiel Statham, habe ich ja nur einen Film mitgedreht, leider, ja, aber der war dann, als er noch mal in Vancouver war, hat er mich angerufen und da waren wir essen, ne? Also das super, war ne? ein Jahr nach Dreharbeiten, ne? So. Aber dann ist es vergilbt, ne? Dann ist es irgendwann weg, sozusagen. Der dreht dann so viele Filme, hat so viele Sachen zu tun und dann halten die den Kontakt auch nicht mehr.
Ja. Ne, Dominic Purcell habe ich viele Sachen mitgemacht, habe ich auch den Kontakt gehalten und dann war auf einmal der Kontakt weg. Ja, Auf ja. einmal antwortet er nicht mehr auf die E-Mails, dann weiß man gar nicht, kriegt er die E-Mails Hm. noch oder so. Aber das habe ich nie persönlich genommen. Ne, das ist Das ist einfach, so crazy Business, glaube ich, da ja, jetzt, das ne, war mit einfach, Hollywood und so. Das ist genau. schwierig, ne? Manchmal ist es ja so, dass man dann vielleicht ein Glück hat, dass du so einen, sag mal, guten Schauspieler jetzt guten, weil er erfolgreich ist, dass er sagt, hey, du komm, lass mal jetzt ein bisschen kleineren Film machen, ich supporte das oder so. Das gibt's ja auch mal, wir machen jetzt, ziehen das Projekt hoch oder so. Gab's dann auch mal solche Fälle, dass du sagst, okay, der kam jetzt auf mich zu und sagte, hey, wir machen da jetzt mal was? Weniger. Also ich habe natürlich auch jetzt gerade bei meinem Film Run, den ich gerade gedreht habe, Ja. drei Schauspieler Drehbücher danach gegeben, diese Sachen, die sie schon immer mal machen wollten. Aber da hoffen die natürlich darauf, dass ich auch Geld bringe, ne? Dass ich also, dann wird es Hm. machen. Und da muss ich natürlich gucken, ist das kommerziell oder nicht. Und eben jetzt Worum James Woods, handelt jetzt Run, der neueste, den du ja, der habe gerade. ich ja gedreht in Kroatien, der spielt aber in Italien. Äh, Mhm. Das ist Amanda Plummer spielt ja mit, James Russo, Barkat Abdi, Mohamed Quizzi und so. Mhm. Also sehr gute Besetzung. Und da geht es im Prinzip um, der spielt an einem Tag und du hast in Italien spielt jetzt so Lampedusa-mäßig, die Flüchtlingsboote kommen jeden Tag an. Und Ja, jetzt ist sozusagen so eine Situation, wo die Einwohner, die sind sauer. Ja, also, weil immer mehr Flüchtlinge, Tourismus kommt nicht mehr, die haben sozusagen die Schnauze voll. Und dann hast du die Flüchtlinge natürlich, die einfach, ja, ja. eben rein wollen, ne, sozusagen. Und dann hast du an dem speziellen Tag ein Flüchtling quasi, den wollen sie dann verhaften, der wehrt sich und hat ein Kind quasi oder einen Jugendlichen so als Geisel, ja, so. Okay. Und die Kristen Renton, die bei mir bei First Shift auch mitgespielt hat, die kommt von hinten und schießt ihn mit einer Harpune ab. Ja, Oh, das war. ja, ja, genau. Aber der beim Umfallen tötet auch den Jugendlichen. Ja, okay. So, und jetzt hast du so eine totale Scheißsituation, wo nämlich die Polizei muss natürlich die Kristen Renton verhaften, ne? Weil die sagen, ja gut, ne? So, und jetzt boilt das hoch, ja? Also der Tag endet gewalttätig, kann man sagen. Da geht's richtig ab. Also ich habe quasi gemacht, so einen Migranten-Action-Film. So, ja, ja. Und weil ich einfach, weil ich wäre jetzt langweilig gewesen, so einen Laberfilm zu machen, so Ja. passiert, ja, Ja, sondern aber der, oft gibt es so Filme, wo du sagst, jetzt nehmen die so einen Alltag auf, wer will das im Kino sehen, ne? genau. Also Ja. es ist, was ich immer sage, man muss schon Entertainment bringen. Und Ja. man muss ja gerade, wenn man jetzt keine Doku macht, ich meine, Reportagen über Migration haben wir jeden Tag und Talkshows. Aus Ja. dem Grund muss man einfach mal was machen, was dann einerseits unterhaltsamer ist, andererseits aber trotzdem nachvollziehbar. Ne, Ja. sowas kann ja jederzeit passieren. Ne? Aber Und wie ist das? Ich finde so, du bist schon so einer, der so sehr kontrovers ist, ja, ist ja, kann man ja nicht abstreiten. Ich aber persönlich finde, du bist einer der erfolgreichsten deutschen Regisseure. Du hast ja, was du geleistet hast bis heute, das haben die wenigsten, ne? Und ich glaube, da ist auch viel Neid im Spiel. Aber du bist ja auch so einer, der immer so den Nerv treffen möchte, glaube ich, ne? Das ist ja auch wieder so eine Story, ey, da sagst du, was geht denn hier ab, ne? Da müssen die Gehirnzellen erstmal arbeiten. ja, aber das ist dann, da bin ich mehr so wie Oliver Stone, ne? Der hat ja Ja, damals mit JFK diese ganzen Sachen Salvador, der hat immer so den Finger in die Wunde gelegt, ne? Und ja. ist ja wirklich der Amerika-kritischste Regisseur. Born on 4th of July über Vietnamkrieg, Platoon. Und ich versuche eben mit Hanau, mit Auschwitz, mit Run, mit Assault on Wall Street auch reale Sachen Hm. davor, ja, reale Sachen, die passieren oder passiert sind, wie Tunnelraten, auch Vietnamkrieg. Ja, Äh, die äh, Filme sind schade, dass die da nicht so, sag ich mal, ne, die Anerkennung bekommen haben. genau. Davor, Tunnel Runs, oder sagst du, Ja, jetzt, nee, was wäre die nächste Frage? Aber entschuldige, jetzt habe ich dich unterbrochen hier wieder. nee, ich sehe es genauso, wie du sagst. Also ich denke, dass, weil diese Videospielverfilmungen oft negative Presse gekriegt haben, haben sie alles, was ich sonst noch gedreht habe, ignoriert. Ja, und dann, du siehst ja auch bei Filmstarts und sowas, dass dann Quatsch ist, was die immer schreiben. Ja, die beurteilen Filme genauso schlecht wie Ja, aus, wie zum Beispiel Postal oder Darfur oder so. Das sind super Filme. Ne? ja, So, und die da mit 2 Sternen von 15 bezeichnet, das ist ein einziger Witz.
Ne? So, und das ist einfach so eine gewisse Unfairness, die da reinkam über die Jahre, auch in Ja. Amerika bei Zeitungen. Aber ich habe schon gemerkt, in den letzten Jahren hat sich das ein bisschen gewandelt. Ne, weil durch die Zeit und durch die Hm. Tatsache, dass diese Filme natürlich mittlerweile auch bei Amazon, Apple, Netflix und so weiter laufen, Hm. kriegen immer mehr Leute sagen, ja, der war ja geil. Ne, und wenn die dann hören, irgendwie von Uwe Boll, der kann doch nicht sein. Ne? Ja, klar. Ja, und das ist natürlich positiv für mich. Ne? Weil Ich, da zählt auf einmal nur noch der Film und nicht, wer ihn gemacht hat. ja, bei mir war das so damals auch, also ich erstmal schon auch eine Ehre für mich, dass ich mit dir jetzt hier so reden darf, ne? Das ist danke dafür. Aber bei mir war das ja auch so, du hast das mitbekommen damals. Ich bin ja einfach so der Filmfan. Ich lese ja viel. Wer hat das gemacht? Komponist und Schnitt und alles Mögliche so, ne? Und dann hast du natürlich mitbekommen, Uwe Boll. Und dann, ja, ja, okay, so. Aber. Ja, ich habe mich schon gewundert, so deutscher Regisseur, warum wird der nicht gepusht hier, ne? Was hat der denn? Schau mal, was der so leistet da, ne? Mit den ganzen Schauspielern. Aber als ich Assault on Wall Street gesehen habe damals, da war ich ja sehr, sehr positiv überrascht. Ich liebe den Film ja. Der ist ja super einfach. Und da dachte ich, geiler Ist Typ. total bewegt. Also ich finde Assault on Wall Street total emotional bewegend. Ne? Man kann das total nachvollziehen, dass Ja, abräumt quasi und sagt, jetzt habe ich aber komplett die Schnauze voll von euch Arschlöcher. Ne? Alle überleben die Krise, er ja, verliert der war alles. einfach super, der Film. Ja, Kann man nichts zu meckern, einfach ideal, so. ja, Und da habe ich dann auch gemerkt, okay, aber man hat ja vorher schon mit diesen ganzen Kritiken, wie am Anfang habe ich ja gesagt, ich bin ein großer Stallone-Fan und so. Und der hat ja nur Razzis bekommen, wo du dachtest, das muss doch Neid sein. Das ist doch politisch alles. Wird doch gelenkt alles. Stallone kam ja als totaler Außenseiter aus dem Nichts. Ne? So. Ja, Der ist dann stur dabei geblieben und hat darauf bestanden, dass er bei Rocky die Hauptrolle spielt. ja, Sonst hätte er gar keine Karriere gehabt im Endeffekt. Wenn er das abgegeben hätte, wenn er einfach dieses Skript ja, verkauft hätte und er hätte gesagt, jetzt kriege ich hier ein paar hunderttausend und dann ist die Sache erledigt, das wäre für ihn vielleicht das Ende für immer gewesen. ja. Ja, Weil aber er war den ja haben die ja keiner, auf dem Kicker gehabt einfach. Und dich haben die ja auch auf dem Kicker gehabt, ja, sag ich mal. das stimmt. Ne? Aber wo der Stallone eben, also ich finde ja Stallone auch super. Ich finde ihn auch gut als Regisseur, als Ja, Autor und nicht nur als Schauspieler. Ja, so. Und er hat natürlich auch ähnlich wie Schwarzenegger, ähnlich wie auch Bruce Willis, bevor er ja, da wurde, die, auch manchmal einfach für Geld irgendwelche Dinger ja da. klar, natürlich. The Samariten oder so. Das ist natürlich alles jetzt nicht Rocky oder Rambo Ja, 1. gut, das ist seine eigene Produktionsfirma. Da denkt er sich auch, vielleicht haben die Lust drauf. Comicfilm, ey, komm, ist interessant gerade. Ja, das ist ja die kommerzielle Ader. Ne? Ja, genau. Aber gerade bei Rocky oder dann später eben auch bei Rocky Balboa, ja, was ich bei Stallone immer geliebt habe, deshalb finde ich den auch besser wie Schwarzenegger, wenn man den direkt vergleichen muss. Ja, Der hat Geschmack, der weiß, was funktionieren wird. Und der ja, weiß auch, wie er die Szenen bringen muss, um die höchstmögliche Emotionalität zu erzeugen. Rocky 1 ist einer meiner Lieblingsfilme, ist mein Top 10 of all time. ja. Ja, Wahnsinn. so, ne? Und ich liebe es einfach, auch wenn das Boxen an sich Der Film ist, ist einfach zeitlos auch, ne? genau, ne? Aber die Boxkämpfe, die sind ja nicht realistisch oder so, aber es ist einem egal, weil man Ja, so emotional drin ist, dass man einfach was ganz Großes erlebt zu dem Zeitpunkt. ja. Und das hat er geschafft und das hat er mehrfach geschafft. Solche, wo er total fertig gemacht wurde für Fist. Ja, Ja, Wahnsinnsfilm eigentlich, das ja. ist super Film. Den fand ich super. Ja, so, und der ist der total vernichtendste Kritiken für. Ja, Ich denke, ja. habt ihr den Film nicht gesehen? Das war nur, weil er auf einmal so eine normale Rolle spielen wollte. Ja, So aber gemerkt, davor hat er ja auch Paradise Alley und alle anderen, wo er Regie geführt hat. ja, Aber der war ja irgendwie 3 Stunden oder so. ja, Aber Stallone, ja, wie gesagt, das ist ja dieses halt, der Mann überzeugt. Also wenn ich allein schon Rocky 4 ist jetzt kein Pate oder so. Aber wenn man sich das mal einfach so hinter den Kulissen, was ist da passiert? Der ist Regisseur, weißt du, der muss da nochmal trainieren, diesen Buddy erstmal. Dann ist er Schauspieler, was hat der Typ geleistet? Und bei dir war das ja auch immer so, der ist ja so deutscher Regisseur und wir sind ja so in Deutschland und dann hat er das jetzt quasi geschafft in Hollywood. Ja, 60 Millionen Dollar für. Und sowas muss man ja schon ehren, ja. Und wenn dann einfach so ein Kritiker, der damit nichts zu tun hat,
jetzt so hier 2 Sterne. Ja, Dann denkst du aber dir auch, was will der Typ so? Was ist denn da los? ich bin auch, also ab und Und zu, die Filme waren ja auch gut. Also es ist politisch gewesen. Schwerter des Königs, ganz ehrlich, vergleich den doch mal mit der Goldene Kompass. Ist doch viel besser wie der Goldene Kompass. Ja, und guck mal, wie viel der Goldene Kompass, der hat 3-mal bessere Kritiken gekriegt, aber im Nachhinein nicht mehr. Wenn du siehst, auch bei Amazon zum Beispiel, die Ja. Bewertungen bei den Filmen sind viel besser als irgendwie bei Rotten Tomatoes oder Filmstarts oder so. Ja, das ist das ja. Das ist Ja, das. Was ich die meine, die Uber. lenken das so ein bisschen, ne? Die pushen manchmal einige Filme, wo du sagst, das ist der letzte Dreck und so, aber 200 Millionen Dollar und jeder ist irgendwie bezahlt worden. Das kommt so vor. Und irgendwie kann doch nicht sein, dass den jetzt jeder mag. So, Ja, ne? klar. Aber das fällt ja denen auch immer wieder auf die Füße, weil die Normalzuschauer können diese Sachen ja dann nicht nachvollziehen und sagen dann eben, was schreibt denn da Filmstarts für Quatsch? Hm. Das ist ja das Ergebnis, wenn die Leute haben ja selber Augen und haben selber ihre Meinung. Und ich denke, ich habe meine Filme immer sehr realistisch eingeschätzt. Ja, so, es ist eben so, dass Schwert des Königs ist nicht Herr der Ringe. Ja. So. Aber wie gesagt, der Goldene Kompass, wenn du mit solchen Filmen vergleichst, sieht er ausgezeichnet aus und ist bestimmt besser. So, und das ist ja zum Beispiel bei Blood Rain auch so oder bei Alone in the Dark. Ne, wenn du Alone in the Dark mit Alien vergleichst, 1 Hm. oder 2, ist der scheiße. Ja, Ja. aber es gibt so viele Sci-Fi-Dinger mit irgendwelchen Monstern, die sind 10-mal schlechter wie Hm. Alone in the Dark. Ja, ich denke mal, du bist so der Underdog der Filmbranche gewesen, dass du dann trotzdem, obwohl die dich, sag ich mal, ignoriert haben, viele, hast du das trotzdem geschafft. Immer wieder hast du bewiesen, dass du das doch irgendwie durchziehen kannst. Und jetzt auch nach dem Ruhestand hast du das ja auch wieder gemacht. Also ich mache jetzt einfach weiter so, ne? Und Genau. George Lucas haben die ja geschafft, dass er am Ende ja in die Rente und fertig. Den haben die auch fertig gemacht mit Star Wars. Am Ende hat er das verkauft und wollte damit nichts mehr zu tun haben. Ja, aber der hat 60 Milliarden dafür. Ja, gut, das ist ein Er guter. baut sich jetzt so ein Filmmuseum Ich denke, trotzdem ist er aber traurig, weil die ihn ja richtig gemobbt haben. Also die haben ihn ja richtig fertig gemacht damals. Oder wenn man jetzt sieht, Francis Ford Coppola mit seinem Megapolis. Ja, Ne? ist auch heftig, ja. Dass Aber er, ich glaube auch, dass Megapolis ist nicht mein Film. Ich werde den ja, wahrscheinlich nicht lieben. Aber trotzdem, Pate 1 und 2 und Apocalypse Now sind alle 3 in meinen Top 10. Ja, ja, also sozusagen der Coppola ist der einzige Regisseur, der 3 Filme in meinen Top 10 hat. Und von daher, das ist Geschichte. Er Parte wird 2, immer, 1, immer einer der größten sein. ja, Ja, das so. ist, kann man niemandem nehmen und das sind auch super Filme. Aber Francis Ford Coppola hat selber gesagt, wenn er jetzt mehr Zeit bekommen hätte, hätte er den wieder ganz anders geschnitten. Hattest du das auch, dass du so, sag ich mal, Deadline hattest, oh, ich will da jetzt noch was machen, aber konnte ich nicht mehr. Ja, bei mir war es ja andersrum. Es war eher, dass wir drehen mussten irgendwie, also aus Zeit, also bevor das Drehbuch richtig fertig war. Ne? Also so gerade bei diesen Videogame-Dingern. Während für die Postproduktion haben wir an sich immer genug Zeit gehabt. Wir haben ja fast bei Schwert des Königs 1 Jahr lang geschnitten und deshalb gibt es Echt ja 1 Jahr geschnitten. diese Director's Cut-Version, die 3 Stunden ist und dann diese 2 Stunden, weil Fox hat den ja rausgebracht und die wollten 2 Stunden. Und ich Hm. habe gesagt, das ist aber scheiße, weil dann sind manche Charaktere nicht drin oder Hm. kurz. Zuschauer versteht gar nicht mehr, wieso diese so. Ne? In der 3-Stunden-Version finde ich, dass da mehr die Charaktere mit Ron Perlman, diese Familie und so, da wird genug Zeit verbracht für diese ganzen Sachen. Hm. Und wenn man das zu sehr zusammenschneidet, Da macht das mehr Sinn auf jeden Fall. die Identifikation mit den Schauspielern ist dann nicht so groß. Hm. Ne? So, wenn sein Sohn da umgebracht wird, dann denkst du natürlich auch, wenn du den Sohn vorher kaum gesehen hast, dann ist es für dich nicht so interessant, wie jetzt, du hast den wirklich, du siehst, der liebt seinen Sohn, du siehst die Frau. Ja, So, und das, ja, das hatte man auch bei Pate. Der hatte eine TV-Version. Hast du die schon mal gesehen von Francis Ford Coppola? Also eine viel längere Version von Pate. okay, Auch ja. mit einem ganz anderen Ende damals. Das war schon, ja, Wahnsinn. Also da gab es so eine Version. Ja. Ja, Pate war ja trotzdem 2,5 Stunden lang, auch die kurze Version.
Ja, Okay, bei der mit dem Wolf tanzt, dachtest du, okay, habe ich genug Berge gesehen, ne? Wo der Director's Cut kam, aber der genug war ja Landschaft. 4 Stunden, glaube ich, ne? Ja, Also genau. Ich hatte richtig. noch die Kassette da. Wie ist das jetzt nach Run? Hast du da schon ein Projekt oder? Ja, also wir haben die letzten, also ich auch mit Michael Rösch von Kinostar, mit so Leuten, mit denen ich zusammenarbeite. Wir haben im Prinzip in den letzten 4 Jahren auch für Deutschland Sachen entwickelt, alle nicht finanziert gekriegt, keine Förderung, kein Sender, kein Streamer. Und deshalb bin ich auch wieder eher, also nach Hanau und so jetzt nur international unterwegs. Ne? Erst mit First Shift, der kommt jetzt am 29.08. in den USA raus, in ein paar Kinos und dann in Deutschland im Oktober. Wir werden aber im September anfangen, so Sneak Previews in Kinos zu machen für First Shift, diesen Polizeifilm. Run ist jetzt in der Postproduktion und ich Ja. versuche in so Filmfestivals reinzubringen, ja, und vielleicht habe ich ja Glück und ein größeres Filmfestival nimmt den und dann muss man den verkaufen, ja, dann sehen wir irgendwo, was bei Run los ist. Wir haben aber mehrere gute Projekte quasi, die man machen könnte, zum Beispiel Elliot Ness, also so ein zweiter Teil von Untouchables über diesen Okay. FBI-Agenten. Da müsste man natürlich versuchen, wieder Kevin Costner zu kriegen. Ach was, super, ja. Ja, der Vorteil ist, James Russo dreht mit ihm hier Horizon, also der jetzt bei mir mitgespielt hat, auch Mhm. kennt den, der wird ihm jetzt das Skript geben. Bei Ah, den Wahnsinn, da bin ich echt gespannt. ja, also wenn der das spielen würde, würde man so einen Film auch finanziert kriegen. Ne? Der war ja ein Riesenhit, Untouchables. Und Ja. dann haben wir ein Also wenn du da so einen Kabelträger brauchst am Set, dann bin ich ja, da, ne? Das ist kein Problem. wenn man Kabel hätte noch heute, aber die Videokameras haben wir keine. Aber nein, und dann, ja, ich habe noch so ein anderes Ding, ist eher so ein sehr brutaler Actionfilm, so wie Reservoir Dogs. Äh, Okay. da habe ich auch ein super Skript gekriegt aus Da, LA. da Ja, musst du Michael Madsen wieder reinholen dann. also fast. Den kann man da wieder reinbringen. Und mit solchen Madsen ist eigentlich ein netter Typ, ist auch ein guter Schauspieler, aber ist natürlich sehr schwer mitzuarbeiten. Ne? Also Ja. das, Aber du magst ihn, habe ich das Gefühl, ne? ja, der ist kein Arschloch. Ne? Ja. Aber wenn du jemanden hast, der trinkt, der unberechenbar ist, der jetzt auch, wo die anderen Schauspieler negativ darauf reagieren, dann musst du dir natürlich sagen, will ich den nochmal haben? Dann schreibst du die Rolle genau so und dann passt das alles am Set. Ja, genau. Ja, oder du heierst ihn, das siehst du auch bei Tarantino, wurden seine Rollen immer kleiner, Hm. ne? Weil er auch keinen Bock mehr drauf hatte. Mann, das ist Da halt so. hat er sich selber ins Bein geschossen, weil ich glaube, Tarantino hätte ihm in jedem Film größere Rollen gegeben, als er dann hatte am Schluss, Mhm. äh, weil er einfach, Aber er kann auch nicht ohne ihn, ne? Wahrscheinlich ja, der hat er, bringt ja viele Sachen noch ja. rein, ja gut. Wie gesagt, da muss man gucken, ne? Aber so einen Tag, wo eine Nebenrolle spielt, die man an einem Tag drehen kann, das kann man ja machen. Ähm, ja, Aber der war jetzt unmöglich am Set, aber gab es denn mal auch einen Schauspieler, wo du gesagt hast, der hat so ausgerastet am Set oder so, das war so unangenehm. Gab es da mal so eine Situation? ne. Also ich bin an sich mit Schauspielern immer gut zurechtgekommen, ja, und habe da auch nie wirklich Probleme mit gehabt. Ja, Also wirklich Michael Madsen war wirklich bei Bloodtrain war wirklich ein Problem, ja. Aber nicht, der hat nicht gegen mich agiert, sondern der hat die Rollen, diese Szenen dann einfach anders gespielt. Die anderen Schauspieler waren sauer. ja. Ja, weil Ben Kingsley hat ja gesagt, mit dem drehe ich keine Szenen. Ne? Hm. So, und weil das einfach so unberechenbar war. Die wussten nicht, was sagt er denn jetzt? Was Ja. hält er sich ans Drehbuch? Das ist ja für andere Schauspieler eine Katastrophe. Ja, ich so im direkten Umgang hatte kein Problem. Und du hast natürlich Situationen, wo du einfach denkst, wie jetzt bei Tara Reid bei Alone in the Dark, da Hm. hab ich einfach gemerkt, die kann nicht richtig schauspielern, die ist eigentlich zu schlecht für die Rolle. Ja. Ne? So. Und dann stehst du da und dann überlegst du, was soll ich denn jetzt machen? Ne? Und ich habe es ja durchgezogen, hätte ich heutzutage nicht mehr gemacht. Heutzutage hätte ich es nach einem Tag nach Hause geschickt, auch wenn sie teuer war, weil es bringt ja nichts. Du schadest dann mit dem Film. Aber Aber du hast durchgezogen wie immer. Das ist das ja. ja, ich habe sie weiter durchspielen lassen, habe ihr dann Hm. Tipps gegeben und so weiter. Aber es ist trotzdem, das war blöd. Das war aber mein Hm. Fehler. Ich hätte die vorsprechen lassen müssen. Die Ah, waren okay. damals ein großer Star, ja, bei Man American. denkt ja, das sind gute Schauspieler, die machen das schon, ne, irgendwie.
Genau, weil die Amerikaner sind doch eigentlich solide, ne? Also egal wen du aus Amerika hast, die haben es einfach an sich drauf. Ja, also so die meisten, Hm. mit denen du arbeitest, wie ich jetzt gerade hier, Amanda Plummer, Sammy Shai, Kostas Mandalore aus Saw, wo ich gerade mit geredet habe, die kamen alle zum Set und haben geliefert. Ne? Da hat es auch keine großen Diskussionen über die Rolle, über den Charakter oder so, sondern das sind Veteranen, die Da haben bist es du gleich auf den Nenner dann. genau, ne? Oder auch Christian Slater, Steven Dorff und so, was die Mhm. spielen, ist solide, dass die da irgendwo hinkommen und du denkst, der kann ja gar nicht schauspielern. Das ist nicht der Fall. Und das war eben, wie gesagt, da einmal bei Tara Reid so. Und ansonsten, ich weiß auch nicht, also ein Schauspieler hat mir mal gesagt, der sagte, was bei dir gut ist, du kommst jetzt nicht und versuchst auch zu schauspielern. Meint er, viele Regisseure spielen einem dann die Rolle vor. Ja, okay. So, und da denke ich schon natürlich, der Typ kann ja gar nichts. Also die denken ja nicht, Ja. oh, dass das mir gezeigt hat, sondern die sagen, ja, Regisseur ist ja gar kein Schauspieler. Und das brauchen die nicht. Die brauchen sozusagen eher mehr so Handwerk, ja, dass du sagst, spiel das doch Mhm. mal schneller. Ja, Ne? klar. Oder während du das sagst, geh doch einfach mal einfach immer Mhm. weiter und halt gar nicht an. Ne? Ja. Dann, das finden Schauspieler gut, dass sie so ganz konkrete Anweisungen kriegen, die sie auch sofort umsetzen können, wo ihnen kein Zacken aus der Krone bricht. Ja, verstehe. Ja. Also, wie ist das? Du machst ja auch YouTube, ne? Ja, Und ist jetzt nicht sehr filmisch, sei mal, auf YouTube. Wie ist das? Machst du ja eher politische Themen, gehst du da an? Gibt's dazu vielleicht so Raging Bull 2, wo du die ganzen Politiker vermöbelst? genau, wäre gut. Würde ich gerne. Ne? Also ich bin ja nicht unbedingt zufrieden mit unserer Ampel hier. Und von daher, andererseits finde ich aber, ich mache ja auch viele politische Filme ne, Ja, und da finde ich verstecke mich nicht hinter meiner Meinung. ja. Und Was eigentlich sehr wichtig ist, dass man einfach sagen dürfte, was man so denkt, ne? Das ist für dich einfach so. Heutzutage hast du ja Angst, was zu sagen, ne? ich meine, das ist wiederum der Vorteil, dass ich in den letzten 25 Jahren, ich war ja eigentlich der am frühesten gecancelte Filmemacher in Deutschland. Ne? Also mich kann ja gar keiner canceln, weil mir kann Ja, es scheißegal sein, was diese deutschen Fernsehheinis und Förderheinis, die geben mir sowieso kein Geld, von mir denken. Von daher können sie mich ja auch nicht mehr vom Deutschen Filmpreis streichen oder das ist mir scheißegal. So, und von daher fühle ich mich da auch relativ frei, dass ich einfach, wenn mir was nicht passt, sage ich's. Ne? Und in vielen Dingen bin ich ziemlich überpolitisch. Also ich bin sozusagen nicht in einer Partei und ich denke auch nicht, dass man heutzutage noch links und rechts haben sollte, sondern man sollte zielorientiert ja. Problem für Problem angehen. Eher die Probleme angehen, ja. Ja, ne? Und einfach sagen, guck mal, du kannst ja zum Beispiel ähm, die Klimaschutz wichtig finden, ja, und Naturschutz und Tierschutz Ja, weiter. ja. Also was die AfD sagt ja zum Beispiel, sie glauben da gar nicht dran. Sie würden gar nichts, gar keine Umweltschutz und Klimaschutz machen. Das halte ich für verheerend. Das ist ein Riesenfehler. Ja, und wir können auch nicht sagen, weil wir jetzt hier andauernd Regen haben dieses Jahr in Deutschland, dass jetzt automatisch der ganze Klimading erfunden ist. Das ist ja Ja. Quatsch. Aber Ja, das sind doch die Chemtrails, oder nicht? ja, genau. Das ist die Kernthese von vielen bei der AfD. Ja. Ne? So, aber trotzdem kann man, wie ich zum Beispiel, dafür sein, dass man versucht, diesen Ukraine-Krieg wegzuverhandeln. Ne? Dass man eben nicht mehr will, dass die Leute sich da gegenseitig Hm. umbringen. Deswegen ist man kein Putin-Lover. So, und das sind zum Beispiel so Sachen. Und das finde ich wichtig. Das werde ich auch nicht aufhören, da meine Meinung über solche Themen Hm. zu sagen. Äh, aber wie gesagt, es ist in Deutschland eben, das ist ja eigentlich das, sagen wir mal, das Schlechte der deutschen Filmbranche, ist ja, dass im Endeffekt öffentlich-rechtliche Sender die ganze Filmbranche kontrollieren. Weil Ja. ohne diesen Vorverkauf an diese Fernsehsender Das könnte hast du auch in deinem Buch, glaube ich, ne? ja, Tabula Rasa zum Beispiel Genau. geschrieben. Und ihr könnt mich alle mal, ja, das sind ja diese zwei Bücher. Und das denke ich, das ist eigentlich der Kern allen Übels in Deutschland, dass Ja. es keine wirklich freie Filmbranche gibt, wo einfach die beste Idee gewinnt, wie zum Beispiel in Amerika, gibt es das ja gar nicht mit der Filmförderung, der ganzen Quatsch. Ja. Da geht es ja einfach darum, ist das eine Story, die man erzählen sollte? Ist das erfolgversprechend oder nicht?
Aber Und in Amerika ist das jetzt so, entschuldige, wenn ich dazwischen grätsche, wenn in Amerika ist das jetzt so, wenn du, sag ich mal, so einen Oscar gewinnen willst, musst du ja auch schon bestimmte Sachen einhalten, ne? Das gibt's ja jetzt diese Regelung, das muss so und so viel Gender-Ding und was das kann, weiß ich. das ist Da wieder eine kommt, da hast du das geilste Drehbuch, irgendwie so ein Western, da spielt, sagen wir mal, kein Farbiger mit und dann sagen die, nee, machen wir nicht, weil, Deshalb ist ja Kevin Costner so eine Ausnahme auch mit Horizon, dass er einfach einen Western dreht, so wie man einen Western drehen muss. Ne? So. ja, stimmt. Und ne, da werden wohl kaum irgendwelche Transvestiten rumlaufen. Ja, also von daher, Kann und man das ja aber machen, könnte man machen. Es wäre eine gute neue Idee, ne? ist richtig. Und das finde ich aber eben, diese ganze Diversität und so weiter. Ja, Die besten Leute müssen den Job kriegen. Die Story muss so erzählt werden, wie es für die Story gut ist. Und wenn irgendwie reinpassen, farbige Chinesen, scheißegal, dann warum dann ist nicht? das so, ja. Ganz genau. Ne? Und wenn man eine Story hat, wo irgendwelche Homosexuellen, Transvestiten und so weiter rumlaufen, warum nicht? Aber man muss eben auch die richtige Story haben. Ne? Ja, Also man kann nicht alle zwingen, wenn man jetzt sagt, man dreht jetzt sowas wie, wenn ich Wikinger-Film zum Beispiel, und dann sind da aber mal so schwarze Wikinger oder so. Ja, das ist alles Quatsch. Ne? Das ist Ja, einfach Blödsinn. Und das, oder auch in der technischen Crew, wo man gezwungen werden soll, vorzugsweise Frauen zu hm. heiern. Und, ne, das ist doch auch Ja, Quatsch. das zerstört auch die Kreativität eigentlich so, ne? Also den Sinn der Sache komplett Vor allem, irgendwie. der Produzent muss das entscheiden. Der Ja, Produzent muss entscheiden, mit wem will ich denn arbeiten. Ne? Also mir ist egal, ob irgendeiner, ich meine, jeder Filmcrew sind ja sowieso viele Frauen. hm. Ne? Und historisch gesehen, was machen die Frauen? Kostüm, Hair, Make-up. Eigentlich so halt der am besten passt in dem Moment, ne? Und Genau. nicht, dass man sagt, ey, der ist eigentlich super, der, und jetzt aber muss ich doch einen Mann noch einstellen oder eine Frau. Ja, Und hast aber den besten Mann für den Job nicht in dem Moment dann, ne? ja, und deshalb, da würde ich nie machen. Also da würde ich nie mit konform gehen, sondern würde einfach sagen, es ist so, ich hire den, weil ich daran glaube, weil ich mit dem zusammenarbeiten will. Und das war's. Ja, und da wäre mir egal. Das ist auch so eine Sache, wo gerade Amazon und so auch mit angefangen hat, mit diesen Diversity-Riders, also auch in Hollywood auch, und die Streamer machen das ja sehr schlimm, also die Netflix ja auch ganz schlimm, dass sie tatsächlich diese Vorschriften machen und Ja, glauben, sie tun damit irgendeinem Gefallen. Tun sie aber gar nicht. Ne? Wenn man eine gute Kamerafrau ist, wird man auch Jobs kriegen. Ja, ja, klar. aber ich muss nicht eine heiern, die ich nicht heiern will, nur weil sie Kamerafrau ist. Ja. So, da muss dem Produzenten selber überlassen werden, ja. Und deshalb, Und das First finde ich, Schiff hast du ja jetzt ohne Union gedreht, ne? ja, Und das, Schauspieler, dann brauchst du die auch dann nicht einhalten, solche Regelungen, ne? ja, brauchst du auch Ja. nicht. Und du kannst, wenn du einen Independent-Film drehst, sowieso keine Regeln einhalten, auch mit Ja, Gewerkschaften. das stimmt, ja. Könnte ich nicht zwingen, irgendwas zu machen. Ja, stell dich mal schnell daheim, wir drehen ganz schnell mal eine Szene und brauchst ja gar nichts, keine Genehmigung, gar nichts dafür. Dann machst du das dann einfach. Ja, gut, Genehmigung. Du brauchst eine Drehgenehmigung, wenn du jetzt irgendwie in der Innenstadt drehst oder Ja, so. okay. Das hat auch mit Gewerkschaften nichts zu tun. Gewerkschaften bedeutet ja, jeder, der bei dir arbeitet, ist in der Gewerkschaft und kriegt dann noch 20% Rentenansprüche bezahlt, Gesundheitsding bezahlt. Hm. Also wenn es über Gewerkschaft Auch laufen, diese Residuals und so, auch, das hat ja, damit, ja, ne? ne, und das wird alles teurer. Hm. Ne? Für den Produzenten wird alles teurer. Und wenn du ohne das drehen kannst, ich muss ja immer mit der Schauspielgewerkschaft arbeiten, sonst kriegst du die amerikanischen Schauspieler ja nicht. Ne? So. Und das geht einem dann so auf den Sack. Ja, also es ist wirklich schlimm, ne? Was da für Vorschriften kommen, wo die sich überall einmischen wollen. Ne? Und wenn du jetzt zum Beispiel jemanden hast, der sagt, ich fahre selber zum Flughafen. Nein, Sie Ja. müssen einen Fahrer schicken, ja. Das ist Hm. gefährlich, wenn er selber fährt. So ein Scheiß. Ja. Man hat gesagt, das habe ich da nichts mit zu tun. Wenn da einer für mich ist, der Schauspieler, wenn er bei mir ankommt am Set, geht's los, ja. So. Oder im Hotel am Tag vorher, aber doch nicht, wie der da hinkommt zum Flughafen, wo er abfliegt. Ist mir doch scheißegal. Ja. Wir holen am Flughafen ab, wo wir drehen. Ne? So, aber nein, da wollen die, dass man das noch bezahlt und das bezahlt und dies bezahlt. Und so summiert sich dieser ganze Kack total ab. Ne? Dass man zum Beispiel hinterher sagt, wenn man sagt, guck mal, ihr müsst noch mal ein Studio nachsynchronisieren, weil manche Ja.
So, ne, dann wollen die ADR und sowas. Ja. Dann Tagessatz. eine Frage, du bist ja, sag ich mal, Pate und Goodfellas-Fan, ne? Martin Scorsese und diese ganzen Sachen. Bin ich auch großer Fan, muss ich auch sagen. Kindheit auch sehr viel geprägt. Taxi Driver und solche Filme. Wie kam es eigentlich dazu, hätte ich mir dann erwartet, so, ich habe jetzt Big Budget, ich drehe mal jetzt so einen Mafia-Film. Ja, oder irgendwie sowas in die Richtung. Gab es da nie so Überlegungen, dass du sagst, ich mache das auch mal jetzt? Ja, ich hatte so ein Projekt Salem Watts, da wollte ich eigentlich Wesley Snipes für haben, wo er so gegen die Mafia kämpft in New York. Hat aber Ah, nicht geklappt, auch bisher noch nicht und müsste man auch noch am Drehbuch rumfallen. Aber da würde so die Italo-Mafia gegen so die Schwarzen in der oh, Bronx. geile Idee eigentlich so, ne? Ja, fände ich auch geil. Wesley Snipes ist auch super. Ja. Ja, aber in First Shift ist auch eine kleine Episode mit der John Mafia. Travolta bekommst du wahrscheinlich heutzutage auch noch dann rein. Ja, Der den macht ja kriegt, auch nur noch solche Filme so. ja, genau. Also, ich bin nicht dagegen, aber du hast natürlich mit den Klassikern extremste Vorlagen, ja, Ja. also sowohl Goodfellas, Casino, dann eben der Pate, die Sopranos, Hm. was ich auch liebe, ist übrigens hier Aber ich meine so vom Filmmacherei, dass du sagst, okay, da sind vielleicht ein paar Action-Szenen oder einige Waffen oder so, aber vom Budget könnte man sich das doch eigentlich leisten, so ein Film, ja? Da musst du halt nur geile Kamera haben, geile Story und dann ja, geilen Schauspieler vielleicht noch, bisschen Action, Blut und dann hast du da so einen geilen, spannenden Film am Ende, ne? ich bin auch nicht dagegen, ich finde das geil. Aber man muss es dann auch heutzutage spielen lassen, weil sonst Hm. wird es teuer mit den Kostümen und Autos und so weiter. Ne? Hm. Also du müsstest das machen, die Mafia jetzt in New York zum Beispiel. Ja. Wenn du in der Vergangenheit gehst und brauchst irgendwie 80 irgendwie für so eine Straßenlauf und dann Nein, mal nein, aber jetzt aktuell ist ja sehr, sag ich mal, alles durcheinander. Das ist ja, das hat man ja auch in Pate gesagt. Da fing das ja schon an. Und heutzutage ist ja, jeder hat ja irgendwie was da am Laufen, ne? ja, Da viel Konkurrenz. klar. Aber diese Idee finde ich Ja, sehr gut. Klassiker sind Mafia-Filme, viele Mafia-Filme sind so Klassikern geworden, aber mit denen wirst du dann verglichen und da kannst du dann wirklich nur Hm. verlieren. Da ist Also einfach, dann willst du eher, sag ich mal, so neue Sachen erfinden, ja. dass du sagst, ich stehe dafür dann. Also das ist dann wahrscheinlich von innen her, dass du sagst, ich will nicht so direkt kopieren oder so, ich will jetzt nicht. Aber James Cameron selber hat selber gesagt, man kann gar nichts mehr Neues erfinden, da musst du einfach irgendwo dann dich bedienen, ne? Ja, das sowieso. Aber zum Beispiel der Film, den ich da machen würde, der so ein bisschen wie Reservoir Dogs ist an sich eine Privatdetektivstory. Hm. Also sie fängt an, dass so ein Typ muss so eine Frau beschatten. Der Ehemann denkt, die geht fremd, ja, aber dann geht die gar nicht fremd, sondern ist vollkommen Hm. involviert, in organisierte Verbrechen, Mädchenhandel und so weiter, wo der Ehemann überhaupt keine Ahnung von hat. Ja. Und die wollen dann die merken, sie wird beschattet. Ja, und dann wollen die sozusagen den Detektiv platt machen und das schaffen sie dann aber nicht und dann machen sie sie platt. Und dann flippt natürlich der Ehemann aus. Ja. Das ist eine totale Blutbad am Schluss. Ja, so, das ist geil. Das ist ein super Drehbuch, weil dann einfach so, und das kann man eben, das könnte man so Film Noir drehen, kann vor 20 Jahren spielen, aber kostet ja viel zu viel Geld. Aber Ja. es ist gar kein Problem, das jetzt zu drehen mit dem jetzigen, also deshalb muss da nicht Philipp Marlowe sitzen mit irgendeinem Hut, sondern kann ja ganz normaler Privatdetektiv sein, der jetzt existiert. Das macht Ja. den Film ja nicht schlechter. Ne? So. Und deshalb fand ich das gut, weil ich irgendwie im Kino auch vermisse, diese, sagen wir mal, straightforward Actionfilme, Hm. die du so früher mal hattest und so, die jetzt einfach so, mittlerweile dauert alles 2,5 Stunden im Kino, brauchst zig Spezialeffekte. Den Film kannst du ganz normal mit Bullets drehen und Ja, ne, das war auch schade mit Expendables, hat ja eigentlich so gut angefangen mit der Idee und dann hat er das ja selber dann sich verirrt da ein bisschen. genau, Der wie bei Stallone John Wick, und ist aber John Wick auch. John Wick ja, war geil, ja, und ist dann zum riesigen ja, auf einmal. Und, Blödsinn. die Fast and the Furious Filme sowieso, die sind ja ganz basic und jetzt sind das auf einmal irgendwelche Marvel-Helden da, ja. Und Also, bei Expendables fand ich auch interessant, Stallone haben die gefragt, obwohl er ja ein Riesenbudget hatte, auch 80 Millionen, glaube ich, für Expendables, da hat er im Making-of gesagt, ja, wir hatten ja jetzt nicht so viel, also an Special Effects, da habe ich ihm gesagt, geh mal rüber und hau mir in die Fresse, so, ne? Das ist einfach Hardcore. Das fand ich witzig. ja, aber Ähm, das ist jetzt tot.
Also Ja, Expendables ist tot, das ist vorbei. nee, das ist vorbei. Also, Ein den, Scheiß. den letzten vierten Teil fand ich jetzt auch, hätte funktioniert, hätten die daraus einen Ableger gemacht. Hätte Jason Statham, sag ich mal, die Christmas Story, wäre das die Christmas Story und dann unten Expendables irgendwie Saga oder sowas, keine Ahnung. Und das hätte eher funktioniert als jetzt Expendables 4 am Ende. Was würdest du so, sag ich mal, neuen Filmemachern raten heutzutage? In Deutschland würde ich sagen, Learning by Doing. Jetzt mittlerweile kann man in 4, 5K drehen, selbst auf dem Handy. Also es ist billiger, Filme zu drehen. Viel experimentieren würde. Ich würde jetzt auch AI nutzen, gucken auch mit Computereffekt, das, was man alles mittlerweile schon quasi kostenlos selber über Programme kann. Und dann versuchen erstmal so über Kurzfilme auch und Videos, jetzt nicht unbedingt 60 Sekunden irgendwie TikTok-Videos, sondern schon ein bisschen länger, aber eben mich da reinarbeiten und das vielleicht Beste rausholen, ja. Beste rausholen, auf Kurzfilmfestivals die Dinger schicken, auf YouTube natürlich posten und versuchen auch über Instagram und so weiter ein Publikum zu bekommen. Die Followerschaft, ja. Es sei denn, man hat sowieso so viele Kontakte in die Filmbranche, dann kann man natürlich auch irgendwo am Set arbeiten und so weiter. Aber wenn man da an keinen rankommt, weil man auch keinen kennt, dann muss man ja machen, dann muss man selber machen, sozusagen. Ja. Du hattest ja eine Zeit lang diese Boyflix-Idee. Die ist jetzt tot oder gibt's die jetzt? Die ist tot. Wir haben lieber Filme dann eben bei Apple hochgeladen und Amazon. Und vielleicht könntest du ja was draus machen, dass du sagst, ich gebe neuen Filmen, machen eine Chance, ihr könnt hier auf Boyflix die Sachen hochladen oder so. Ja, aber die ganze Plattform ist kaputt gegangen. Ist kaputt, ja. Beide, die das für mich machen wollten, die hatten sich dann zerstritten. Ja, und dann war alles scheiße. Dann hatten wir hatten die mal fertig und dann war aber alles zu lahm. Also es war Buffering, es war sozusagen, die Filme liefen nicht rund. Da habe ich auch gesagt. Brauchst du große Server und. Ja, genau, da habe ich auch gesagt, das kann man nicht mithalten mit den großen. Das ist das, ja. Die Leute aus. Ja, die Serverkosten und so, das ist dann immens, ne? Das ist das. Ja, deshalb, das mache ich auch nicht mehr. Vielen Dank, Uwe. Also sehr, sehr spannend war das für mich. Viel zu kurz. Ich hätte dich gerne noch mehr fragen. So. In einem Jahr nochmal. Können wir gerne, sehr gerne machen. Vielleicht trifft man sie auch mal persönlich und redet oder schnackt. Ich wünsche dir das Beste, ja, und mach weiter so. Lass sie nicht unterkriegen, unterbuttern und ich freue mich auf deine Filme in Zukunft. Also. Ja, danke schön. Da mache ich jetzt künstliche Intelligenz und dann sagst du was ganz anderes am Ende. Nein. Genau. Ihr Schweine. Nein. Nein. Ich muss ja Klicks generieren. Nein, das ist Spaß. Aber wirklich war mir eine sehr große Ehre. Vielen Dank nochmal für diese Möglichkeit. Ich wünsche dann alles Gute, ja? Ciao. Ja.